Hallo zusammen, ich bin Steffi vom Kanal Sky Art Paintings und das ist meine Geschichte. Ich bin Künstlerin aus Basel und arbeite schon seit 10 Jahren als Künstlerin und auch als Fotografin selbstständig. Ich bin spezialisiert auf Ölmalerei. Ich erzähle sehr gerne emotionale Stories, besonders weibliche Themen interessieren mich sehr. Zurzeit habe ich ein neues Thema, eine neue Serie angefangen, The Female Wave. Und da male ich Porträts von mutigen jungen Frauen aus der Vergangenheit wie auch aus der heutigen Zeit. Meine grösste Herausforderung als Künstlerin ist immer auch gewesen, mich weiterzuentwickeln, auch wissen, in welche Richtung ich möchte gehen, an mich selber zu glauben, ein bisschen auch aus meinem Komfort immer wieder rauszugehen, um sich weiter zu entwickeln im kreativen Sinn. Mit meinen Bildern möchte ich viele Menschen darauf aufmerksam machen, wie wichtig es ist, seine eigene Passion zu verfolgen und Experte zu werden in dem, was man macht. Und meine Tipps an junge Künstler ist: Glaubt an euch selber, geht einfach euren Weg, sucht euch die richtigen Menschen, die euch unterstützen in dem, seid euch treu und euch auch immer wieder positiv motivieren, indem ihr auch sehr nett zu euch selber sind und dass ihr das könnt und einfach einen Schritt nach dem anderen wagt. Brauchst du noch mehr Inspiration und Tipps zum Thema Content Creation? Dann folg Storyflow und schreib deine eigene Geschichte.